Mir Schweizer Gaufen unterstützen ja UNICEF mit den Konzerten und der Musik. Wie helfen wir? Also zuerst mal, jeder Franken, den ihr ersingt, hilft. Ihr tönt mit diesen Geldern in Malawi helfen, Brunnen zu bauen. Malawi ist ein kleines Land in Afrika, ganz arm. Und das Problem in Malawi ist, dass es immer schwieriger wird, an Wasser heranzukommen. Wieso ist denn sauberes Wasser so wichtig? Für uns ist es einfach eine Selbstverständlichkeit, dass, wenn du da den Wasserhahn aufdrehst, dass sauberes Wasser rauskommt. Wir wissen gar nicht mehr, was passiert, wenn du dreckiges Wasser trinkst. Dann wird man nämlich sehr schnell krank. Kleine Kinder, vor allem Babys, können sehr schnell an Durchfallerkrankungen sterben. Darum ist es mega wichtig, dass man Kinder mit sauberem Wasser versorgt. Gibt es ein Beispiel von einem Kind, das die Schweizer Gaufen haben können helfen? Ich kann dir erzählen von einem Bub, der ist 14, der heißt Ismael und er wohnt in Malawi und er hat jetzt Glück, dass er in so einem Dorf ist, wo die UNICEF dank euch zusätzliche Brunnen hat können bauen. Und wieso sind die Brunnen wichtig? Die Wasserstationen, da gibt es nur wenig davon. Das heisst, gewisse Familien müssen auch weit laufen, zum Wasser zu holen. Und traditionell ist es so in der Familie, dass Kinder die Aufgabe machen müssen und vor allem Mädchen. Und in dieser Zeit, wenn das Mädchen das macht, geht sie nicht in die Schule. Jeden Tag, wo das Kind nicht in die Schule geht, ist ein verlorener Tag. Wir Schweizer Gaufen freuen uns mega, UNICEF noch weiter zu unterstützen, damit ihr den Kindern auf der Welt könnt helfen. UNICEF ist nur so stark, wie sie auch wirklich Unterstützer hat, die helfen. Und dass ihr zu unseren Unterstützern zählt, ist mega wichtig und einfach super. Danke vielmals. Welches Schweizer Gaufenlied findest du, passt am besten zu UNICEF? Ich möchte Peace aussuchen. Ist der Traum von allen Kindern. Darum habe ich auch heute meine Peace-Schuhe angezogen. Was wünschst du allen Kindern auf dieser Welt? Ich wünsche allen Kindern Frieden, weil Frieden die Bedingung ist, dass sie aufwachsen können, dass sie lernen können, dass sie spielen können, dass sie die Freude am Leben entwickeln und dass sie mal Erwachsene werden, die ihr Leben selber in die Hand nehmen können. Ja, nicht meinen, oh, die Erwachsenen, die machen es schon richtig, ich bin ja nur ein Kind. Die Meinung der Kinder, es ist auch wichtig, dass die Kinder das selber sagen. Ihr seid die Zukunft und ihr müsst die Zukunft dieser Welt unbedingt mitgestalten.